Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zum heutigen Kapitalmarkt-Update. Schön, dass ihr auch heute wieder mit an Bord seid. Um in der Seefahrersprache zu bleiben, wankte und schlingerte das Kapitalmarktschiff gehörig, nachdem die 1913 von John Knowles Fitch gegründete und gleichnamige Ratingagentur das Credit Rating für die USA von AAA, also dem Prime-Status, der ausnahmslos für Schuldner höchster Bonität und mit einem auch längerfristig so gut wie vernachlässigbaren Ausfallsrisiko gewährt wird, entzogen wurde. Die Neueinstufung durch Fitch in der USA erfolgte mit dem Ratingcode AA+. Immerhin noch ein Rating der High-Grade-Klassifikation. Nach aktueller Einschätzung der Ratingagentur gilt somit die amerikanische Kreditwürdigkeit als sichere Anlage, deren Ausfallsrisiken so gut wie vernachlässigbar darstellt und längerfristig aber etwas schwerer einzuschätzen ist. Soweit zum technischen Teil. Was hat aber den Ausschlag für die Neubewertung gegeben? Nun, wie wir alle jedes Jahr eindrucksvoll mitbekommen und wir in einer Mai-Ausgabe unseres Kapitalmarkt-Updates das Dilemma rund um die Anhebung der Schuldenobergrenze prominent abgehandelt haben, hatte auch die Ratingagentur Fitch nun wohl ob der Obszönität des alljährlich stattfindenden finanzpolitischen Kuhhandels die Nase voll. Neben der Erosion des Vertrauens in die US-Fiskalpolitik nannte Fitch auch die Verschlechterung der kurzfristigen Aussichten für die US-Schuldendynamik als Rating-Changer. So prognostizierte Fitch, dass die Schuldenquote des Staates von knapp 113% in diesem Jahr auf knapp über 118% im Jahr 2025 steigen wird. Konjunkturbedingt schwächere Steuereinnahmen, neue Ausgabeninitiativen und eine höhere Zinslast belasten aktuell den US-Haushalt gewaltig. Fitch prognostiziert daher einen Anstieg des US-Staatsdefizits von 3,7% des Bruttoinlandsprodukts im Vorjahr auf 6,3% in diesem Jahr. By the way, Fitch war nicht die erste Agentur, die der größten Volkswirtschaft der Welt das AAA-Rating entzogen hat. Könnt ihr euch noch erinnern, wann die Ratingagentur Standard & Poor's ihren US-Downgrade auf AA+ vollzogen hat? Ist schon etwas her, aber fast auf den Tag genau vor 12 Jahren, am 5. August 2011, kam es zur Herabstufung. Auch damals schon war der Hauptgrund derselbe, nämlich der unerbittet geführte Showdown der US-Schuldenobergrenze in Washington, D.C. Ein direkter Konnex beider Ereignisse für die Marktreaktion ist nur schwer herzustellen. Zwar kam es in beiden Fällen als erste Reflexhandlung zu einem ordentlichen Anstieg der Marktvolatilität, was wiederum zu Aktienkursrückgängen und Renditanstiegen bei Anleihen verantwortlich zeichnete. Die darauffolgenden Handelstage aber, die entwickelten sich different. Vor 12 Jahren dauerten die Verhandlungen über die Schuldenobergrenze bis kurz vor der Herabstufung durch die Standard & Poor's Corporation im August. Darüber hinaus war es die erste Agentur, die zu diesem Zeitpunkt eine Herabstufung der amerikanischen Kreditwürdigkeit durchführte. Der Schock war also weitaus tiefgreifender, als es sein könnte, wenn eine zweite Agentur dies 12 Jahre später tun würde. Zeitgleich brodelte zudem die Euro-Staatsanleihenkrise gefährlich vor sich hin, denn US-Staatsanleihen galten trotz der Herabstufung als sicherer Hafen gegenüber der Peripherie in Europa. Zusätzliche Unterstützung kam dann auch noch von der amerikanischen Notenbank, die nur 4 Tage nach dem Downgrade ankündigte, die Zinsen für die nächsten 2 Jahre auf sehr niedrigem Niveau zu halten. Die aktuelle Situation hingegen, nur wenige Tage nach dem Fitch-Downgrade, zeichnete ein anderes Bild. Nach der verlustreichen letzten Handelswoche zeigte man sich an den US-amerikanischen Börsen wieder optimistischer. Ein Großteil der Aktienverluste konnte auch schon wieder aufgeholt werden. Und aktuell wartet man auf die Inflationsdaten am Donnerstag und weitere Unternehmensgewinne in dieser Woche. Ja, und an den Anleihenmärkten versucht man nach den Renditanstiegen der letzten Tage wieder Mut und Hoffnung in der Beendigung des massiven Zinsanhebungszyklus durch die Federal Reserve zu finden. In diesem Sinne, danke für eure Aufmerksamkeit.
Bis zum nächsten Mal und wie schon Ludwig Börne schrieb, in einem wankenden Schiff fällt nur, wer stillsteht, nicht wer sich bewegt. Ahoi und Servus aus Wien, euer Christian Leinweber.